zur Faktorisation von Cos plus Cos, Cos minus Cos, Sinn plus Sinn und Sinn minus Sinn stehen uns diese vier Formeln von Simpson zur Verfügung. Man kann aber auch Tangens plus Tangens sowie Tangens minus Tangens faktorisieren, und zwar so. Wir werden diese beiden Formeln jetzt beweisen und das in einem Schlag. Das heißt, wir starten von Tangens B plus minus Tangens Q, ersetzen den Tangens zweimal durch seine Definition durch Sinn auf Cos. Wir haben also hier die Summe sowie die Differenz von zwei Brüchen. Diese Brüche machen wir gleichnamig, ist gemacht, und so brauchen wir nur noch die Zähler zu addieren oder zu subtrahieren. So. Und hier oben erkennen wir deutlich, die Additionsformel für Sinus von P plus Q und Sinus von P minus Q. Und somit haben wir die zwei gewünschten Formeln bewiesen. Die Übung ist schon beendet.